Mit der Mutter also gelebt, ja? Auf dich, Mama. Schatz, ich kann immer noch nicht verstehen, dass wir die Stadtwohnung aufgeben für das hier. Hier kannst du mal zu dir finden. Das Herzige, was man hier finden kann, ist Mäusescheiße. Raus! Ich bin ein Bruder! Ich wohne hier! Herr Kofioboko, Ihr Asylantrag in Deutschland wird abgelehnt. Wenn du jetzt die Polizei rufst, ich bin erledigt. Ich darf nichts bleiben hier. Die alte Dame hat mich reingeholt. Zum Gießen. Blumen. Ich hier gewohnt bei alter Dame. Habe mich um sie gekümmert. Niemand kam zu Besuch. Alte Dame? Alte Dame? Alte Dame hat mich genannt Otto. Hier wohnt noch einer. Ich hab's nicht so verletzt. Ich hab's nicht so verletzt. Ich hab's nicht so verletzt. Haben wir auf einer Baustelle gearbeitet? Brauchst doch sicher einen Job. Ohne Hand und so, hm? Was sitzt du da unten auf dem Boden rum? Denkst du, der Scheiß guckt sich hier von alleine weg, oder was? So, Integration. Rein damit. Es nix leist ein Deutscher. Was essen hier in Deutschland? Oh, weißt du, Flau kann nicht gucken. Ich weiß, ich werde sehen eines Tages Familie. Wenn ich habe Geduld und gebe ein Herz und Leben. Wie heißt du eigentlich? Coffee wie Starbuck Coffee.